Hallo, hier spricht Stefan Breitner im Live-Reihen 2010. Freue ich mich, euch meine kommende Tournee ankündigen zu dürfen. Und ich verspreche euch hiermit eine fette, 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 fette Steigerung zum letzten Mal. Ich freue mich auf euch! Reingangsvergnügen, es liegt in deiner Hand. Wo andere um die Luft ausgeht, fette mich das Leben an. Es ist allein gegen alles und für alles zu sein. Frei zu sein, frei zu sein, zu sehen, dass man's bleibt. Das ist jetzt Zeit! Die Feste feiern, wie sie fallen. Die Zeit vergeht von allein. Lass die Korke knallen. Dankeschön!